Hey Leute, ein neuer Tag, ein neues Pack. Let's go! Den Anfang macht heute die wunderschöne Pflanzenenergie, gefolgt vom Pokécom 3.0. Ein Floette, ein dahin sprintendes Pamo, ein süßes Olini, ein Sanaconda, die gute Rona, ein Staraptor, sehr cool, die super niedlichen Zweeps in Reverse, gefolgt vom Reverse Driftlon und zum Schluss haben wir wieder mal eine reguläre Holo, ein Knattertox. Also, bis zum nächsten Mal, euer Knabbermann! Like und abonniere für mehr.